Und wie klappt es so mit euren Vorsätzen für 2014? Das und mehr jetzt. So, und damit begrüße ich euch ganz, ganz herzlich zum aktuellen Soundvlog. Ich habe vergessen nachzugucken, der wievielte es ist, und das muss ich unbedingt nachholen zum 133. Soundvlog. Wir haben Sonntagmorgen, wie ihr wisst, und jetzt lohnt es sich ja schon so langsam mal zurückzublicken auf das Jahr 2014 und zu gucken, hey, wie klappt es denn mit den Vorsätzen so? Zum Beispiel, wenn es darum geht, mehr Sport zu machen. Ich habe mir vorgenommen, 3-mal die Woche Sport zu machen, und ich habe es geschafft. Aber das hätte mir echt mal jemand sagen können, wie anstrengend das ist. Meine Güte, ich war jetzt 3-mal joggen die Woche. Boah, ich glaube, das halte ich nicht durch. Ich komme gerade daher, bin komplett platt, bin komplett K.O. und irgendwie, da muss ich mich richtig noch dran gewöhnen. Das ist ein Mordsvorsatz. 3-mal die Woche Sport machen. Könnt ihr mal bitte ausrechnen, wie viel Lebenszeit das bei mir ist? Einmal vielleicht auf 24 Stunden gerechnet und einmal eben auf so ein, keine Ahnung. Dann stehe ich auf, sagen wir mal, sind wir mal optimistisch, sagen wir mal 8 Uhr stehe ich auf und ins Bett gehe ich so gegen, sind wir auch mal optimistisch, sagen wir mal 0 Uhr. Ja, das heißt, wenn ich jogge, gehen von meinem Tag ungefähr 1,5 Stunden ab, ja, pro Woche, also lass mich nicht lügen, 4,5 Stunden. Ja, und das gerechnet aufs Jahr 2014. Wie viele Stunden verbringe ich mit Joggen? Wäre doch mal eine schöne Textaufgabe fürs Zentralabi Mathematik. So, und jetzt gucken wir mal, ob wir auch so langsam hier mal was hören. Okay, schauen wir doch mal, wie gut wir hier sind. Wir gehen direkt mal in den Heldenmodus. Ich fühle mich gerade so heldenhaft. Übrigens, noch eine News, wir reden über den Hit 2013. Den Hit 2013. Also dranbleiben, ne? Alles kein Problem. Noch einmal. Und jetzt mal diese zweite Klammer. Was war das hier? Okay, lassen wir mal gelten. Viel schwieriger ist ja das hier. Okay, langsam, das könnten wir doch mal ein bisschen ausprobieren. Okay, wir gucken mal tempomäßig. Genau. Und. Könnte sauberer klappen. Kaum gucke ich weg, treffe ich nichts mehr. Okay. Dankeschön. Nee, das Ding ist wirklich, wenn man wegguckt von der Gitarre, das ist viel, viel schwieriger als auf dem Klavier, finde ich.
Also ich mache auch mit meinen Schülern, die ich ja nächste Woche auch endlich mal wieder sehe, Ferien sind ja jetzt langsam mal vorbei, mit denen mache ich auch manchmal so Blindtests, so Blindflüge, dass sie mit zu den Augen einen bestimmten Akkordsprung machen sollen und so. Und das gelingt erstaunlich oft, nach kurzer Übezeit gelingt das schon, ein Gefühl dafür zu kriegen für die Abstände, weil ich glaube eben die Höhe ist egal, ja, oder man ist eh immer auf der gleichen Höhe und hier muss man eben zwei Richtungen irgendwie präzise meistern, einmal diese und dann einmal auch diese hier. Und ohne hingucken ist das für einen Gitarrenanfänger wahnsinnig schwierig. Okay, noch einmal mit langsamem Klick, aber wir spielen mal hier so ein bisschen in einem entspannteren Sound. Okay, das überspringen wir. 2, 3 und. Erstmal reinkommen so ein bisschen. Das Doofe ist, ich kann eigentlich gar nicht so den Akkord stehen lassen. So, ne? Das klingt jetzt ja ganz schön, aber verzerrt klingt das einfach too much. Ne? Ich muss eigentlich als eine Melodie das Ganze auffassen und weniger als so Akkord-Arpeggio. Ne, die klingen alle durch. Ne, wenn ich jetzt hier mit dem Zeigefinger so ein bisschen mit rotiere, dann habe ich eben die Chance, auch die angespielten Saiten zu stoppen. Das ist aber schon ziemlich advanced, finde ich. Also ich glaube, das ist nichts für Anfänger, ehrlich gesagt. Also ich glaube, den Anspruch sollte ich erstmal nicht haben, dass ich jetzt alles einzeln hier spiele, also alles Legato spiele und keine Töne überlappen lasse. So weit bin ich noch nicht. Manchmal bin ich ganz schön schnell, ne? Ich glaube, das liegt daran, dass ich irgendwie in Gedanken so ein bisschen bin und dann in den Momenten verliere ich schon mal den Klick ein bisschen. Oder ist der Klick nicht so ganz sauber? Wenn ich das so wüsste, ehrlich gesagt, die Art und Weise, ich darf euch gar nicht erklären, wie ich diesen Klick hier mache. Das mache ich mit einem Metro-Objekt aus MaxMSP. Ich glaube, MaxMSP kennt keiner von euch so richtig. Ne? Ich habe ja schon öfter den Namen der Software erwähnt, weil ich mich unglaublich viel damit befasse. Und das Metro-Objekt muss man in Millisekunden programmieren. Ne? Das heißt, man muss einmal Beats per Minute in Millisekunden umrechnen und dann kann man im Prinzip schon das Ding damit steuern. Aber ich weiß aus der ein oder anderen zuverlässigen Quelle, dass das auch nicht immer ganz so zuverlässig ist. Gerade dann, wenn man eben eine Soundfile abspielt, vor allem das Auslesen der Soundfile. Ja, das war nicht regelmäßig. Kann mir keiner erzählen. Ach, das ist aber doof. Ich will eigentlich ein regelmäßiges Metronom haben. Andererseits, so ein mechanisches Ding ist auch nie so 100% exakt, ja, und darauf haben auch, weiß Gott, was für Profis geübt. Eigentlich finde ich, ist so eine gewisse, also solange es nicht übertrieben ist, aber so eine gewisse Ungleichmäßigkeit gar nicht mal schädlich. Ne? Es geht ja wirklich nur um eine Referenz dabei. Ich will ja kein Roboter werden oder so, mir geht es nicht darum, die mathematisch korrekte Atomuhr zu sein, sondern mir geht es einfach darum, nicht konsistent jetzt irgendwie schneller zu werden oder so. Okay, von daher, im Prinzip kann ich damit gut arbeiten und das Wichtigste ist für mich sowieso, dass der Sound angenehm ist. Und das ist ja absolut hier bei diesen Schnipsern. So, jetzt will ich es einmal fehlerfrei spielen.
eigentlich nicht. Nochmal. Aha. Ah, der war aber super. Eigentlich war der klasse. Der war auch gut. Komm. Genau. Ein kleiner Applaus kriege ich dafür. Was machen wir jetzt? Eigentlich würde ich so gerne nochmal dieses Zwischenspiel können. Das würde ich so gerne drauf haben. Dieses. Und so ein paar Bendings hätte ich da gerne mal drin, weil das muss ich üben. Ich kann noch nicht so richtig benden. Das finde ich, wenn ich mal ein Solo sehe, wie andere Leute damit umgehen, merke ich so, das ist noch meine größte Unsicherheit, das Bending. Neben unzähligen anderen Unsicherheiten. Okay, nochmal. Das ist an sich eigentlich ein guter Fingersatz. Und dann würde ich hier gerne ein Bending machen. Gar nicht mal so übel. Ja. Okay. Mal gucken, ob ich habe ein bisschen Angst, dass ich einfach diesen Startton nicht finde im Eifer des Gefechts gleich. Also, es ist hier im 10. Bund auf der H-Seite. Also, ich komme ja hier raus, ungefähr so. Bisschen viel Gebände, ne? Irgendwie. Da, dann ganz Ton zu benden von hier. Erfordert bei mir immer noch eine ziemlich große Überwindung. Ach komm, das lassen wir mal gelten.
Ich habe jetzt gerade Bock, das zu spielen. Wir reden gleich noch über den Hit. Ach so, warte mal, ich habe das doch schon geöffnet irgendwo. Nicht? Doch, hier ist es doch. Sweet Child O' Mine, immer noch auf Platz 2. Unfassbar. Und. Dass ich nicht hingucke, gar nicht mal so übel. Das geht besser. Das ist jetzt schon wieder.
habe ich das ganze Solo drauf gewartet und jetzt kam es und ich habe es verpasst. Aber dafür ist mir eine andere Sache. Also erstmal jetzt hier ein bisschen. Okay, das Lachen hat nicht gepasst, aber der Applaus hat gepasst. Auf jeden Fall hat echt Bock gemacht. Und ich würde auch sagen, das ist für mich in diesem Stadium eigentlich schon abgeschlossen jetzt, das Thema Sweet Child O' Mine. Ich finde, ich habe das gut gespielt. Es ist nicht super sauber, es ist nicht lupenrein, aber ja, gibt ja noch mehr Stücke auf der Welt, die man auch spielen kann. Und ich glaube, dieser kleine Niveau-Shift, den ich jetzt noch brauche, der dauert einfach lange. Und da muss ich jetzt nicht mich die ganze Zeit mit diesem einen Song abmühen. Aber was ich super witzig fand, war diese... Also ich habe ja hier so eine Pentatonik. Da, da. Und hier haben wir ja einen Ganzton. Und wenn ich jetzt... Ich glaube, das war dieser Effekt, den ich irgendwann mal hier benannt habe, wenn ich hohe Töne spiele und die nicht so richtig fett klingen. Was kann ich da machen? Und da habe ich irgendwie nach einer Möglichkeit gesucht, ein Unisono zu spielen. Und die hat mir überhaupt nicht geholfen. Ich dachte, irgendjemand schreibt mal was. Wobei, vielleicht habe ich es auch nicht gelesen. Es kann sein, dass irgendwann später noch ein Tipp kam. Aber so geht's. Ja, wenn ich so ein Bending mache. Ich kann sogar... Ja, so ist echt ein bisschen weit auseinander. Ja, aber so. Entweder ein Halbton. Muss aber gar nicht. Eigentlich ist das noch ein bisschen natürlicher. Und dann kann man eben so ein paar Top-Notes mal so ein bisschen besser strangulieren. So, hier ist es schon schwieriger. Da muss ich hier schon den kleinen Finger mit dazu nehmen. Ja. Damit kann man unheimlich cool modulieren. Ne? Also da kann man wirklich noch viel gestalten bei so hohen Tönen, die sonst ja so ein bisschen einsam und verloren klingen. Selbst wenn man jetzt verzerrt und so spielt. Aber yeah! Okay, das sollte ich mal im Auge behalten, aber das gefällt mir. Das klingt irgendwie ganz gut. Okay, boah, wir haben immer noch eine halbe Tasse. Aber wir kommen allmählich zum Ende. Reden wir kurz über den Hit des Jahres 2013. Da gibt es eigentlich nicht viel zu sagen. Es ist Avicii mit Wake Me Up, der, glaube ich, in 70 Ländern. Gibt es überhaupt so viele Länder auf der Erde? Ich glaube, es gibt 140 Länder und in der Hälfte davon war Avicii mit Wake Me Up auf Platz 1. Ich nehme an, die andere Hälfte hat gar nicht sowas wie Singlecharts, sonst wäre das da womöglich auch der Fall. Boah, also ein unglaublicher Rekord, den er da aufgestellt hat. Und irgendwie bin ich ja ganz froh, dass wir in unseren Kika-Sendungen auch seinen Song tatsächlich mit verarztet haben. Wir haben nämlich lange überlegt, sollen wir den überhaupt nehmen, weil wir wollten überhaupt irgendwie das Thema Turntables und DJ drin haben. Welchen Song wir dann nehmen, war uns eigentlich eher so zweitrangig. Ne? Wir brauchten irgendeinen aktuellen Song, anhand dessen man irgendwelche DJ-Sachen erklären kann. So. Und ich finde, diese Sendung ist echt ziemlich problematisch geworden, weil wir natürlich sowas wie Scratchen erklären wollten. Crossfade, ja, und Baby Scratch und was auch immer was. Ne? Diese ganzen Hip-Hop-Techniken. Und wir nehmen als Song Wake Me Up, ja, wo eigentlich nichts dergleichen irgendwie da klingt. Ne? Deswegen mussten wir da irgendwie immer so einen kleinen Ausflug in die Hip-Hop-Welt machen. Und dann sind wir wieder zurück zu Avicii gekommen und Wake Me Up war zu dem Zeitpunkt gar nicht mehr so aktuell, als wir gedreht haben. Und erst recht nicht, als die Ausstrahlung kam, weil nämlich Avicii schon den zweiten Song raus hatte. Wie hieß der denn nochmal? Ist eigentlich auch völlig egal. Aber es ist der Hit 2013 definitiv mit Abstand der erfolgreichste Hit, den die Popwelt im letzten Jahr so hervorgebracht hat. Und ich bin gespannt, was man noch hören wird. Pharrell Williams ist für mich eigentlich so ein bisschen der Popkünstler des Jahres. Mit seiner Hammerstimme, ist erstmal eine Wahnsinnsstimme und er macht jetzt irgendwie so richtig sein Coming Out, nicht nur so hier als Sidekick von Daft Punk oder so,
oder dann mit Robin Thicke, sondern jetzt mit seinen eigenen Songs und so. Da bin ich gespannt. Ich hoffe, da kommt noch mehr, weil ich mag die Musik von ihm. Auf jeden Fall. Schauen wir noch mal kurz, was ihr geschrieben habt. Das ist nämlich auch nicht ganz uninteressant. Erstmal cool, dass ihr überhaupt so schnell reagiert. Das Video ist ja gerade erst online und Instrumentenfreak und Better Producing, ich glaube, ihr sitzt wirklich um 7 Uhr morgens schon da, ne, und wartet, zählt den Countdown runter, wann das Video online geht. Auf jeden Fall, ihr seid so coole Säue, ne? Dass ihr so fleißig kommentiert, ist einfach super. Danke. Danke, dass ihr so mit mir in Kontakt steht. Zum einen schreibt Better Producing, achso, zu Fuck You Goethe. Ja, ich habe mich da so ein bisschen über den Film ausgelassen und ich habe geschrieben, der Typ hat GPS 2 Meter unter der Erde. Das geht, oder noch weiter. Der schreibt mir, ich finde Realismus ist kein Filmkriterium bei Komödien, da geht es nur um Unterhaltung. Ich hoffe, ich bin nicht der Einzige, der Titanic nie gesehen hat. Ja, ich habe es gesehen, auf jeden Fall. Aber ich werde es auch nicht nachholen. Falls du als Morgenshow durchgehst, bist du der Einzige auf YouTube, den ich kenne. Genau, ich bin, glaube ich, der Einzige. Das ist natürlich eine Morningshow. Natürlich ist das eine Morgenshow. Nur weil wir Gitarre spielen, ist das keine Morgenshow? Doch, auf jeden Fall. Wir sind die einzige Morgenshow auf YouTube. Frühstücksfernsehen 2.0. Herzlich willkommen. Und du schreibst, okay, Realismus ist kein Kriterium. Gebe ich dir natürlich erstmal recht. Das gilt für alle Filmgenres. Ne? Es sei denn hier Dokumentations irgendwas. Wenn es ein Genre ist, was sich wirklich dem verschreibt. Aber ansonsten jeder Actionfilm und Thriller und Drama und was auch immer muss natürlich nicht realistisch sein. Vor allem kein Fantasyfilm. Aber bei Fuck You Goethe stört mich was völlig anderes, nämlich finde ich teilweise die Elemente einfach lieblos. Ich finde, man hat sich bei bestimmten Aspekten einfach nicht ernsthaft mit der Materie befasst, dass man gesagt hat, ja komm, der hat jetzt irgendwie so ein cooles Smartphone, aber darauf kann er jetzt seinen Schatz da finden und so und fertig. Ja, da wurde keine 5 Minuten wurde über dieses Element nachgedacht, dass das ja vielleicht irgendwie auch noch eleganter eingeflochten werden könnte. Weil ich glaube, es geht. Ja, man hätte die Möglichkeit gehabt und man hat sie nicht genutzt. Warum? Weil man faul war. Ja, und so geht das in verschiedenen Bereichen. Zum Beispiel auch, wie Fuck You Goethe geschrieben wird. Ehrlich gesagt, ich erinnere mich nicht mehr so ganz. Ich glaube, ich habe den noch nicht mal komplett geguckt irgendwie. Aber Fuck You, das ist ja F-A-C-K geschrieben. Ne? Damit soll irgendwie eine gewisse Dummheit anscheinend ausgedrückt werden. Aber ganz ehrlich, welcher Mensch in Deutschland weiß nicht, wie man Fuck schreibt? Ja, also ich glaube, Fuck ist das einzige Wort, was wirklich, wenn du auf der Straße die Leute fragst, schreibt mir bitte Fuck auf, jeder wird das richtig schreiben. Deswegen, ich finde, man wird der ganzen Welt nicht so wirklich gerecht und wenn du andauernd solche Situationen hast, dass du denkst, ach, warum machen die es denn jetzt so und ach nee, ne? Und hier ist das auch wieder so platt und ne, es fügt sich nicht so gut in so ein Gesamtkonstrukt zusammen, finde ich. Und deswegen mag ich den Film nicht so sehr. Aber ich habe den, glaube ich, noch nicht mal ganz geguckt. Von daher, wer bin ich, darüber zu urteilen? Okay, Instrumentenfreak schreibt noch Mr. Big. Wild World wäre ein super Song für dich. Hör dir den mal an. Ja, ich bin ja jetzt gerade auf der Suche nach neuen Songs, weil ich mit Sweet Child O' Mine ja doch erstmal abschließe. Ich werde es dann irgendwann nochmal ausgraben, wenn ich wieder mich so auf alte Stücke besinne. Das werde ich jetzt öfter machen, einfach weil ich merke, ich werde besser, ja, und ich komme sehr schnell rein und kann immer noch eins draufsetzen. Und das werde ich bei Sweet Child O' Mine natürlich auch mal auf die Probe stellen, ob ich in ein paar Monaten, wenn ich das ausgrabe, dann auch schon wieder etwas sauberer geworden bin. Da bin ich sehr gespannt drauf, sehr, sehr gespannt drauf. Ansonsten gibt es noch eine Sache, wir sind schon bei über 30 Minuten, ich weiß, aber wir sind kurz vor dem Relaunch. Und Relaunch ist jetzt leider kein großes Big Bang und alles ist anders. Vielleicht ist es auch ganz gut so, nein, aber die Annotations, sie sind fast fertig. Ich habe es fast so weit geschafft, dass ich hier nur auf einen Knopf drücken muss und schon erscheint bei euch eine Einblendung, auf die ihr klicken könnt und dann skippt das Video weiter zum nächsten Element. Das müssen wir so ein bisschen üben. Ja, ich muss gucken, wann drücke ich überhaupt da drauf und so und wie oft benutze ich diesen Knopf in einem Video. Wie verändert sich dadurch mein Üben, aber es wird super interessant und das Coole ist, erstmal keiner von euch hat was gegen diese Annotations, das ist eine Erweiterung on top sozusagen, die eure Schau-Experience sozusagen noch
vergrößert oder verbessert. Und ich bin sehr, sehr froh, dass ich diesen Vlog nach wie vor komplett transparent lassen kann. Also alles, was ich übe, seht ihr auch, wenn ihr wollt. Müsst ihr nicht sehen, ihr könnt es überspringen, ansonsten seht ihr das. Den Zauberknopf, der wird noch ein bisschen dauern. Ich habe mich gerade entschieden, wenn diese Annotations erstmal durch sind, dass ich erstmal nicht wirklich mir wieder die Nächte um die Ohren schlage, weil ich auch noch andere Dinge zu tun habe. Aber das ist so ein bisschen wie so ein riesen Knobelspiel, ja, wie andere Leute irgendwelche Sudokus lösen oder 9x-Klugs. Kennt ihr diese 3x3 mit so Buchstaben und dann ergibt das ein Wort? Da gibt es Leute, die verbringen da einen halben Tag dran an solchen Aufgaben. Und ich bastel halt an diesem Soundvlog, um euch die Experience, das Erlebnis, ja, das Erfahren irgendwie noch zu versüßen. Ach, freut euch auf morgen. Ich hoffe, ich schaffe es morgen schon, dieses Element einzubauen. Das wird ein großartiges Fest, sage ich euch. Wir sehen uns wieder zum 134. Soundvlog. Bis dahin, ciao.